Nächstes Wochenende ist ja FWC Finals, by the way. Nächstes Wochenende ist der Livestream. Ach ja, und ich habe jetzt die Antwort bekommen auf meine beiden Fragen. Natürlich muss ich zweimal nachfragen. Nochmal. Und Co-Streamen haben sie mir jetzt erlaubt. Das ist natürlich irgendwie... Ja. Ist eigentlich relativ irrelevant, weil ich meine, wenn es irgendjemand streamen will, wird das halt trotzdem streamen, selbst wenn es ihm nicht erlaubt wurde und sie werden nichts dagegen tun. Von dem her, naja. Ja, aber ich habe den offiziellen Weg genommen, I guess. Den legalen, I guess. Und die andere Frage war, ob ich Testserver-Zugang bekomme, um Videos zu machen. Und da hat mich die Antwort dann doch etwas erheitert, weil die Antwort war quasi, nein, nur Moderator, die eine NDA unterzeichnet haben, kriegen Testserver-Zugang. Und die Begründung war jetzt zwar nicht dabei, ich habe jetzt auch noch nicht danach gefragt, aber eigentlich wollte ich noch so fragen, und was ist die Begründung? Warum Moderator es kriegen und Streamer quasi nicht? Aber ich kann mir die Begründung schon sehr gut vorstellen. Irgendwas mit, naja, Moderator sind ja irgendwie so Gala, so Hilfsmitarbeiter und Streamer sind einfach nur Spieler letztendlich. Irgendwie so. Aber das ist eigentlich vollkommen egal, was die Begründung ist. Weil ich finde, egal was die Begründung ist, müssten sie eigentlich sagen, keiner, der Testserver-Zugang hat, darf das Spiel spielen. So müsste eigentlich die Regel sein. Weil jeder, der Testserver-Zugang hat, hat ja Zugriff auf exklusive Daten, die er zu seinem eigenen finanziellen, also in-game natürlich, aber also theoretisch auch extern, aber das wäre natürlich doppelt illegal. Aber ist ja vollkommen egal, ob der eine NDA unterzeichnet hat oder nicht. NDA heißt ja quasi nur, du darfst nichts, was du auf dem Testserver siehst, tust, kannst, machst, whatever, darfst du halt mit niemandem teilen, der nicht auch einen Zugang hat sozusagen. Das heißt NDA, dass du halt nicht darüber redest quasi und auch nichts darüber zeigst. Und wie gesagt, das ist halt NDA. Aber die können dir ja nicht verbieten, wenn du jetzt weißt, im nächsten Update brauchst du, keine Ahnung, 500 Diamonds für irgendwas zum Beispiel. Und du weißt es, aber keiner außer dir weiß es. Und du fängst plötzlich an, alle günstigen Diamonds zu kaufen. Natürlich nicht so offensichtlich, ne? Musst natürlich schon etwas diskret machen. Mit einem Zweitcharakter, den keiner kennt und so. Also ich meine, klar, wer so blöd ist, ist selber schuld. Aber letztendlich, wer hält dich dann davon ab, dass du mit irgendeinem Zweit-Dritt-Charakter oder mit einem kompletten Newbie-Account anfängst, diese Sachen zu kaufen, die man fürs nächste Update braucht, was aber keiner außer dir weiß, weil er lieber Testserver-Zugang hat. Und die Moderator, die meisten von denen spielen ja aktiv das Spiel. Und was hält die dann davon ab, sich quasi so illegal zu bereichern, sag ich mal? Und ich könnte mir vorstellen, dass genau so in die Richtung die Begründung gehen würde, naja, warum ich zum Beispiel keinen Testserver-Zugang bekomme. Quasi, weil das unfair gegenüber anderen Spielern wäre, weil ich dann vorab Sachen wüsste, die nur ich wüsste und ich dürfte es zwar dann nicht sagen, aber ich könnte es trotzdem für mich nutzen, so ungefähr, und dass dann Spieler sagen würden, das ist unfair. Und das stimmt ja auch letztendlich, könnte ich ja auch nie beweisen, dass ich es nicht getan habe. Und die Moderator können das im Endeffekt genauso wenig beweisen. Aber das ist im Endeffekt das, worauf ich hinaus will. Also eigentlich ist es so ein bisschen unfair. Weil nur weil ich Moderator bin, heißt das nicht, dass ich es nicht abusen werde. Ich meine, die haben schon so viele Moderator gefeuert, beziehungsweise Moderator haben schon so oft gewechselt. Würde mich wundern, wenn da nicht mindestens jeder Zweite, der da früher mal Moderator war, auch irgendwelche Infos für sich selbst genutzt hat. Oder diese Infos vielleicht sogar verkauft hat oder so. Wer weiß. Also, muss man schon mal sagen, ist schon irgendwie weird. Also, wenn, dann muss es sagen, keiner, der Tester-Zugang hat, darf actually das Game zocken. Dann wird es Sinn machen. Ich meine, klar, auch das könnten sie nicht kontrollieren. Wie willst du jemandem verbieten, ein Spiel zu spielen über VPN und Fake-E-Mail und sowas? Könnten sie es auch nicht kontrollieren. Aber müssten sie halt eigentlich trotzdem sagen. Das heißt, wenn der Moderator, und Moderator kann ja auch einfach jeder werden, das ist jetzt auch nichts Besonderes, also es ist wahrscheinlich leichter, Moderator zu werden, als Streamer zu werden, sozusagen. Also Streamer, der Testserver-Zugang bekommen würde. Da wäre es auf jeden Fall leichter, Moderator zu werden. Und wie gesagt, du kannst es dann genauso abusen. Also, ja. Also ich kenne die offizielle Begründung nicht. Ich bezweifle auch, dass sie mir die so im Detail verraten würden. Deswegen habe ich noch nicht gefragt. Aber ja, ziemlich dämlich.
Vor allem würde ich auch gar keinen Zugang zu den neuen Infos kriegen wollen. Ich würde einfach nur also ich würde quasi das aktuelle Game copy-pasted haben wollen. Also ich würde gar nicht den Testserver für neue Sachen haben wollen. Ich würde einfach nur eine Copy-Paste-Version vom aktuellen Game haben wollen, wo ich halt lauter Sachen testen kann. Zum Beispiel Max Equipment Elementor Max versus Max Equipment Psykeeper bei Boss XY oder so. Solche Sachen halt. Der neue Content würde mich actually gar nicht interessieren. Also an für sich schon. Aber wenn ich eh nicht drüber reden darf, dann bringt es mir auch nichts, das zu wissen letztendlich. Also mich würde actually das aktuelle Game, so wie es ist, interessieren. Weil nur darüber könnte ich ja auch Videos machen. Total bescheuert. Aber ich schätze mal, sie haben nur einen Testserver und da sind halt die neuen Sachen immer mit dabei, leider. Was ja auch der Sinn von einem Testserver ist, wenn man ehrlich ist. Na gut, einen zweiten aufzumachen wäre jetzt wahrscheinlich auch kein Act, I guess. Aber, well. Das funktioniert in Flive Universe so leider nicht. Ich kann mich gar nicht mehr an das letzte Event erinnern, wo man normal farmen musste. Was war das letzte Event, wo man einfach nur Monster töten musste? Jesus Christ. Kann mich nicht mal dran erinnern. Stone Rain? Das zählt nicht, das ist nicht mein Event. Das ist einfach nur eine Blamage. Das ist actually eine gute Frage. Kann es sein, Fake Couple? Gab es da schon FEC? Ich glaube, Fake Couple waren die letzten Items, die man vom normalen Monster Grinden bekommen hat. Aber will ich jetzt meine Hand nicht für ins Feuer legen. Aber es ist das Einzige, das mir einfällt. Ich finde halt, sie sollten immer 2 Events machen. Also sie sollten eigentlich immer ein Event machen, was du einfach so grinden kannst beim Leveln. Oder auch Dungeons. Ich meine, in Dungeons droppt man ja auch Event-Items und so. Egal, also einfach, wenn du halt Monster tötest, was ja 99% von diesem Spiel ausmacht, einfach nur Monster töten. Egal, ob in Dungeons oder in der Open World. Das ist ja einfach die Quintessenz von Flive. Und dann können sie ja immer zusätzlich noch so ein Event machen, wie das mit dem Piratenschiff oder wie das mit den Würfeln. Wobei, gut, das mit den Würfeln hatte wir... Ach so, na gut, das mit den Würfeln war ein Farm-Event, technisch gesehen. Zwar nicht wirklich, weil du hast die Items nicht gedroppt, aber du musstest Monster töten dafür, I guess. Und die PK-Chips waren im Endeffekt die Event-Items für das Event. Ja, wobei das schon Stretch ist. Das war eigentlich kein klassisches Farm-Event. Aber whatever, auf jeden Fall, du kannst ja immer 2 Events machen. Eins, was halt out of the ordinary ist, also wo man irgendwas Spezielles machen muss, wie gesagt, das mit dem Piratenschiff. Und eins, wo du halt einfach nur Monster tötest. Und einfach nur Monster töten heißt ja auch nicht, oder muss ja auch nicht heißen, dass es immer komplett langweilig ist, sondern dann kannst du sowas wie mit den Würfeln zum Beispiel machen. Ja, du tötest nur normale Monster, aber die Belohnungen einlösen ist dann wieder so ein Spiel. Was ja an für sich eigentlich gar keine so schlechte Idee war. Ich war zwar mit einigen von den Trostpreisen nicht so zufrieden, weil sie für mich wirklich kompletter Müll waren, aber gut, kannst du nicht jedem recht machen. Nicht immer. Zumindest waren Products dabei und ein paar andere gute Sachen. Also ich verstehe nicht, warum du immer nur ein Event haben kannst. Vor allem wenn es 4 Wochen geht, ist halt viel zu lang. Habe ich schon so oft gesagt. Das ist viel zu wenig Abwechslung. AKA ist es keine Abwechslung. Ja. Yeah. Reicht noch ein Level up. Jetzt kann man hier nicht vernünftig grinden. Wurden sie auch zu dem Kaugummi? Die waren auch geil. Und dann, was ich am meisten gefeiert habe. Die ganz schwarzen, ja genau. Und was ich dann noch am meisten gefeiert habe, war Kaugummi
in der Tube. Junge. Einfach Kaugummi in der motherfucking Tube. Das sah einfach aus wie Zahnpasta. Mund auf, Tube rein, dann so reingedrückt und dann ist doch einfach Kaugummi in der Fresse. Junge, es gibt ja nichts, was es nichts gibt bei fucking Kaugummi. Ich hab Kaugummi in allen erdenklichen Formen und Farben. Wir haben damals einfach in 2050 gelebt.